Liebe Kollegen, Zuhörer, Freunde und Gäste, wir, die Herztöne als Mitarbeiterchor der Märkischen Kliniken, freuen uns ganz besonders, Ihnen heute unser erstes Weihnachtskonzert präsentieren zu können. Es war natürlich klar, dass wir das unter erschwerten Bedingungen aufnehmen mussten. Umso glücklicher sind wir, Ihnen heute dieses etwa einstündige Programm präsentieren zu können. Es setzt sich zusammen aus Stücken, die wir in unserem festen Repertoire haben. Wir haben natürlich aber auch Weihnachts- und adventliche Lieder und wechseln unser Programm mit entsprechend weihnachtlichen Texten ab. Wir wünschen Ihnen viel Freude beim Zuhören. To help me through
Advent, es treibt der Wind im Winterwalde die Flockenherde wie ein Hirt. Und manche Tanne ahnt, wie balde sie fromm und lichterheilig wird. Und lauscht hinaus den weißen Wegen, streckt sie die Zweige hin bereit und wehrt dem Wind und wächst entgegen der einen Nacht der Herrlichkeit.